Leute, in today's lesson, we will learn some articles with dative and how to write an email in informal format and informal format. So, we will start with prepositional mit dative. Prepositional with dative. So, there are so many prepositions with dative. Zum Beispiel, aus means from, by means at, mit means with, nach means after, und letzter von und zu. Von means of and zu means to. So we will make some sentences from these prepositional in dative to make it more clear. So let's start. For example, der Termin means the appointment. Das Zimmer means the room. Die Firma, the company. Die Firma, the company. Die Mitarbeiter in plural means the employees. Die Mitarbeiter in plural. So these are the prepositions. We will make sentences from these prepositions with dative. So, for example, articles im dative. Article im dative. Im dative case. So, sie kommt nach dem oder nach einem Termin. Sie kommt, this is an example, sie kommt nach dem oder we can say nach einem Termin. It means she comes after the appointment. So we will use here two types of article, dem und einem. Next example is sie geht aus dem. Sie geht aus dem oder aus einem Zimmer means she goes from the room. Dem oder einem Zimmer means room. Next example, arbeitet bei der oder bei einer Firma. Er arbeitet bei der oder bei einer Firma. He works at the company. So der oder einer Firma. Next example, ich spreche mit den Mitarbeitern. So in this we have to use not dem, we have to use den. So er spricht mit den Mitarbeitern in plural form. He speaks with the employees. Mitarbeitern. So next we will make it more clear. These are the verbs of dative verb. Dative case aus, bei, mit, nach, von, zu. And these are the examples of these prepositions. Sie kommt nach dem oder nach einem Termin. Sie geht aus dem oder aus einem Zimmer. Er arbeitet bei der oder bei einer Firma. Er spricht mit den Mitarbeitern. So in Kurzform, how to write it, we will go it more clear. In course form, how to write prepositions, oder Präpositionen mit Dativ. So zu dem, zum Beispiel, zu dem, in Kurzform, zum und zu der
in Kurzform Suhr. Und bei dem im Kurzform beim. Bei dem im Kurzform beim. Und von dem im Kurzform, von dem im Kurzform form. So Kurzform zu dem means zum, zu der means zur, bei dem means beim, von dem means form. So zu and dem means zum, zu der means zur, bei dem means beim, and von dem means form. It will be more clear when we use it in sentences. We will practice it in my next lesson. So next we will revise our article Wörter mit Dativ. So the article Wörter in dative case. So masculine, neutrum, feminine, and in plural form. So dative case. So the dative case in masculine, dem, einem oder keinem. Dem, einem oder keinem. Und in Neutrum, dem, einem oder keinem. Dem, same, dem, einem oder keinem. And in feminine, der, einer oder keiner. Der, einer oder keiner. And in plural, den oder keinen. Den oder keinen. So in dative case, masculine, dem oder einem oder keinem, zum Beispiel Termin. And in Neutrum, dem, einem oder keinem, zum Beispiel Zimmer. And in feminine, der, einer oder keiner, zum Beispiel Firma. And the letzte in plural form, den oder keinen, zum Beispiel Kollegen. So these are the article Wörter in dative case. So we will do the next topic. How to write an email, their tips and their format, their exact format in formal and in informal form. So let's start. Email schreiben. How to write an email in a right format, in formal and in informal form. So in formal form, we will write sehr geehrter, Herr. In masculine, we will use sehr geehrter Herr, and for the feminine, we will use sehr geehrte Frau. Sehr geehrte Frau in feminine, for feminine. And we will also use lieber oder lieber. Lieber for the feminine and lieber for the masculine. And for the best regards, we will use mit freundlichen Grüßen oder viele Grüße. Mit freundlichen Grüßen
oder viele Grüße. So these are the formal format, how to write an email in formal form and with our name, best regards. So in informal form, how to write it? Informal form, we will use lieber oder hallo. Lieber oder hallo. Und the best regards, for the best regards, we will use viele Grüße, liebe Grüße oder schöne Grüße. Viele Grüße, liebe Grüße oder schöne Grüße for the best regards. So these are the formal and the informal format of a email schreiben. How to use it in formal form, formal format and in informal format. So next we will go it further. So zum Beispiel in Personalpronomen we will use the article Wörter with masculine and feminine. So the masculine form Neutrum, feminine and in plural. So Personalpronomen sind ich, du, es, sie, wir, ihr, sie. Wir, ihr, sie in singular form and sie in plural form. So in masculine, zum Beispiel, we will use meinen, deinen, seinen, ich meinen, du deinen, oder sie seinen in accusative case, sie, ihren, wir, unseren, ihr, euren, sie, ihren, ihr, euren, sie, ihren in singular form and sie in plural form, capital ihren. So in Neutrum, mein, dein, sein, ihr, unsere, unser, euer, ihr oder in plural form capital ihr. Und in feminine meiner, deiner, seiner, ihrer, unserer, eurer, ihrer und plural form ihrer. And in plural form meiner, deiner, seiner, ihrer, unserer, eurer, ihrer. The plural and feminine form is same, eurer, ihrer und plural form ihrer. So for example, we will use it in sentences. So we take an example. Ich lese meinen Text. Zum Beispiel, ich lese meinen Text. Und we will use du liest deinen Text. Und ich
lese mein Text in Neutrum und du liest dein Text in Neutrum. And in feminine, ich höre meine Musik und in Du-Form, du hörst deine Musik. And in Pluralform, ich höre meine CDs und in Du-Form, du hörst deine CDs. So these are the personal pronoun ich, du, es, sie, wir, ihr and sie in accusative case, masculine, neutrum, feminine and plural. It will be more clear when we use it in sentences. So in my next lesson, we will use it in sentences. So that's it for today's lesson. Danke, auf Wiedersehen.